Es ist so heiß. Los geht's! Die nächsten 2 Tage sind wir mit dem Kajak auf der Mach unterwegs. Mit dabei das Gomotex Rush 2. Außerdem werde ich am Abend wieder etwas Gutes kochen. Und auch ein neues Schlafsetup werde ich für euch testen. Also bleibt auf jeden Fall dran. Pow! Damit hallo und herzlich willkommen zur heutigen Tour. Wir sind heute wieder auf der Mach unterwegs, diesmal von Hohenau an der Mach, wo wir das letzte Mal ausgestiegen sind, bis nach Angern. Es sind gute 30 Kilometer, die da vor uns liegen. Irgendwo bei der Hälfte werden wir uns dann einen Schlafplatz suchen. Ich werde am Abend wieder etwas Gutes kochen und auch ein neues Schlafsetup ausprobieren. Also ich verspreche euch, es wird auf jeden Fall spannend, bleibt dabei. Außerdem teste ich heute auch wieder ein neues Kajak, und zwar das Gomotex Rush 2. An dieser Stelle wieder ein großes Dankeschön an die Firma Easy Canoe. Ihr findet Easy Canoe in Wien in der Schönbrunner Straße. Dort kriegt ihr eine Top-Beratung. Und falls ihr euch nicht sicher seid, schaut am besten in Kritzendorf im Testcenter vorbei. Dort könnt ihr die ganzen Gomotex-Boote auch testpaddeln. Zahlt sich auf jeden Fall aus. Ja, und was ich gleich am ersten Kilometer wieder erinnert worden bin, ist, wie gut man da auf die Angler aufpassen muss. Da sind schon ein paar Angelschnüre quer über den Fluss gespannt. Also teilweise muss man da Slalom fahren und aufpassen, dass man da nirgends hängen bleibt. Aber ja, es wird wieder eine super Tour. Wir haben Top-Wetter, 30 Grad. Wassertemperatur liegt bei 24 Grad. Für morgen ist zwar ein bisschen Regen angesagt, aber erst am Abend. Und ja, schauen wir, ob wir das schaffen. Wenn nicht, auch nicht so tragisch, wir sind ja wetterfest. Ich freue mich. Mittlerweile sind wir schon 2-3 Kilometer aus Hohenau draußen. Am ersten Kilometer war da eine ziemliche Baustelle, es war ein bisschen nervig. Aber jetzt merkt man, dass man in die Natur hineinkommt. Es wird wieder idyllischer, es wird wieder ruhiger. Was mir schon mal gut gefällt, ist, dass es auch immer wieder so Schotterbänke gibt. Also ich hoffe, ich finde auch eine schöne Schotterbank zum Schlafen. Das ist auf jeden Fall wieder traumhaft. Und damit haben wir unser Platzl für die Mittagspause gefunden. Sehr gut. Sogar ein bisschen einen Schatten haben wir da, gefällt mir super. Ja, vielleicht noch ganz kurz zum Fluss. Die Mach ist total unverbaut, also ich hätte jetzt nicht mal viele Anhaltspunkte zum Herzeigen gehabt, weil es gibt da weder eine Umtragung noch eine Brücke noch sonst irgendwas, also wir sind da echt sehr einsam unterwegs. Man hat nur alle paar Kilometer, jeden Kilometer diese Schilder links und rechts am Ufer, dass man weiß, bei wie viel Kilometer man ungefähr ist. Wir sind jetzt von Hohenau bis daher circa schon 10-11 Kilometer paddelt. Und ja, jetzt werden wir mal eine Mittagspause machen. Hab eh schon Hunger. Ja, und für die Mittagspause werden wir es uns wieder ganz einfach machen. Was gibt's jetzt Mittag? Eine Käse-Sahnesoße. Ja, schaut fertig aus. Mahlzeit!
War schon gut. Zum Mittag will ich mir einfach keinen großen Aufwand machen, darum meistens irgendwelche Fertiggerichte. In den meisten Fällen haben sich eigentlich Suppen immer ganz gut bewährt. Ja, aber bei 30 Grad muss ich auch nicht unbedingt eine Suppe haben. Aber diese Knorrpottgerichte sind gar nicht so schlecht. Für morgen habe ich noch ein Gulasch mit. Ja, werden wir wieder zusammenpacken und weiter geht's. Oh. So, eins der Dinge, die ich da so sehr liebe, wenn ich alleine am Fluss unterwegs bin, ist diese Stille. Du hörst nichts. Ein bisschen Vögel zwitschern, ab und an ein Fisch platschen, aber das war's. Wahnsinn. Juhu! 15 Kilometer geschafft. Ein bisschen was haben wir noch vor uns. In ca. 7 Kilometer sollten wir Dürngrod erreichen. Und dann werden wir uns schon langsam einen Schlafplatz suchen. Und ich sage euch was, Leute, es ist so heiß. Und ich liege eigentlich gut in der Zeit. Das heißt, die nächste Schotterbank gehört mir. Ich werde schwimmen gehen. Das packst du sonst nicht bei der Hitze. Wahnsinn. Davon gibt es Gott sei Dank schon eine. Ab ins Wasser. Ab ins Wasser. Oh. Hui. Oh, herrlich. Herrlich, herrlich, herrlich. Okay. Ah, das war jetzt herrlich. Und damit geht's weiter. Schaufeln wir die letzten Kilometer runter bis zum Schlafplatz. Jawohl. Da sieht man, wie einsam der Fluss da eigentlich ist. Erst nach 22 Kilometern haben wir unseren ersten markanten Punkt erreicht. Das ist der Pegel Dürngrod und auch eine gute Ausstiegsstelle, falls man die Fahrt hier schon beenden möchte. Von da aus sind es ca. 800 Meter bis zum Bahnhof und damit kommt man wieder in die Zivilisation zurück. Ich werde jetzt auf jeden Fall noch weiter paddeln und schon langsam schauen, dass ich dann irgendwo einen Schlafplatz finde. Von da aus sind es noch ca. 10 bis 12 Kilometer nach Angern. Und die werden wir uns für morgen aufheben. A few moments later. Es ist ein Wahnsinn. Zuerst ein Schotterbankerl schöner als das andere und jetzt seit einem Kilometer nichts. Bin gespannt, ob ich noch einen Schlafplatz finde, bevor ich in Angern ankomme. Aber ja, bleiben wir mal optimistisch. 2000 years later. Also wenn ihr die Tour so wie ich mit einer Übernachtung plant, dann schlaft am besten vor Dürngrod. Da gibt es genug Schotterbänke. Bin jetzt schon gute 4-5 Kilometer wieder von Dürngrod entfernt. Und ich glaube, jetzt erst tut sich das erste Mal was auf. Ich werde jetzt einmal anlanden und schauen, ob ich da schlafen kann. Drückt mir die Daumen. Ist zwar jetzt nicht die allergrößte Stelle, aber let's call this home for tonight. Das wird unser Schlafplatz. Das Gute ist, wir können ein Feuer machen.
Ja, damit ist alles ausgeräumt. Also hinter mir das Boot platziert, die ganzen Taschen raus. Jetzt habe ich mir noch eine kurze Pause gegönnt und dann werde ich einmal auspacken, das Schlafsetup herrichten und dann werden wir auch schon zum Kochen anfangen. Der Hunger ist jetzt schon groß. Also, bis gleich. Das Schlafsetup ist aufgebaut, so viel hätten wir geschafft. Jetzt werden wir dann auf Feuerholz suchen gehen, aber first things first. Einmal unter die Dusche, es ist nämlich noch immer sehr heiß. Ich habe geschwitzt wie Sau. Jetzt schmeiße ich mich einmal ins Wasser und dusche mich runter. Ja, es war traumhaft. Herrlich, herrlich. Jetzt gar nicht viel abtrocknet. Ich genieße das kalte Wasser gerade. Und in Wahrheit genauso wie ich bin, werden wir jetzt auch gleich das Feuerholz suchen gehen. Ich habe gesehen, dass da oben beim Baum schon anscheinend irgendwie ein Treibholz oder was festhängt. Das heißt, ich werde mal den Weg darauf gehen und schauen, was ich da oben finde. Nicht hinfallen. Naja, einmal nix. Schauen wir darüber, schauen wir darüber. Na bitte, da liegt ja was herum. Das werde ich mal jetzt einmal runterschmeißen zum Strand. Und das getrocknete Zeugs da können wir hoffentlich als Zunder verwenden. Let's go! Schlecht geworfen. Da liegt auch noch ein bisschen was herum, das ist schon mal sehr gut. Und irgendwo da habe ich jetzt meinen Ast hingeschmissen. Da ist immer ein Teil. Da oben ist er. So, und den werden wir jetzt einmal bearbeiten. Und ja, ich habe einen Sonnenbrand, ihr müsst mir es nicht sagen. Ja, mein Zunder wollte leider nicht so ganz, deshalb wird ein bisschen geschummelt. Lauf mit den Röllchen. Jawohl.
Dann mit Mahlzeit. Herrlich. Pizza Wraps. Damit bin ich satt. Ich werde euch jetzt noch ein paar Naturaufnahmen schenken und dann melde ich mich vorm Schlafengehen nochmal. Bis dahin werde ich es mir gemütlich machen. Ciao. So, das war's für heute. Ich teste jetzt das Discount-Schlaf-Setup und sag bis morgen. Gute Nacht. Einen schönen guten Morgen, Leute. Ich bin schon wieder munter. Bin schon bei meinem Kaffee. Jetzt werden wir gemütlich einen Kaffee austrinken. Dann alles wieder zusammenpacken und weiter geht's nach Angern. Jetzt ist nicht mehr weit, nachdem ich gestern so lange Schlafplatz gesucht habe. Also ich glaube 5 Kilometer oder was müssten es noch sein. Die schaufeln wir runter. Dann ab zum Auto und ab nach Hause. Aber alles gemütlich. Jetzt noch ein bisschen die Gegend genießen. Ich habe eine super Nacht gehabt. Für das so Discount-Setup war. Aber war ganz bequem. Bin zweimal munter geworden. Einmal wegen der Kälte und einmal wegen der Sonne. Aber hat passt. Kann man so machen. Genaueres findet ihr dann im nächsten Video. Und damit geht's ab nach Hause. Schaufeln wir die letzten Kilometer runter. Ich muss sagen, die Nacht war sehr angenehm. Habe eigentlich gut geschlafen. Wie gesagt, einmal munter worden, aber halb so wild. In der Früh das Aufstehen war relativ schwer. Ich bin, glaube ich, um 5:30 munter worden, aber wollte einfach nicht aufstehen und bin noch liegen geblieben. Und ja, war auf jeden Fall sehr erholsam. Also gestern, gerade die letzten Kilometer haben schon sehr geschlaucht. Ich habe eigentlich gehofft, dass ich da ziemlich auf Höhe Dürrengrud einen Schlafplatz finde, aber dass dann auf einmal keine Schotterbank mehr kommt, mit dem rechnet ja auch keiner. Und umso schöner war dann das Schlafen gehen gestern und jetzt bin ich erholt. Und ich glaube, es sind eh nur mehr 6-7 Kilometer. Ich muss ehrlich sagen, ich habe gerade gar keine Orientierung, aber ja, genießen wir es einfach, solange wir noch ein schönes Wetter haben. Ich glaube, den Regen werden wir heute nicht mehr erleben, perfekt. Und ja, viel Spaß dabei noch.
Ich hoffe, ihr könnt das auf der Kamera erkennen, aber wenn ihr im Fluss einmal sowas habt, dass da so wie vor euch da so unruhig ist oder das Wasser unruhig scheint und rechts dafür wieder ruhiger, dann solltet ihr euch auch entsprechend rechts halten, weil wenn das Wasser unruhig ist, bedeutet das meistens, dass da Steine drunter sind, möglicherweise eine seichte Stelle und wir wollen nicht aufsitzen, also fahren wir da rechts vorbei. Die morgendliche Idylle da ist schon herrlich. Ist noch komplett ruhig. Auch bei den Angelhütten ist noch nichts los. Wobei ich dazu sagen muss, also der obere Teil von Bretzlaff bis Hohenau ist auf jeden Fall von der Natur her der schönere Teil. Man merkt einfach, zwischen Hohenau und Angern ist der Fluss sehr reguliert. Und von ursprünglich sind wir da weit entfernt. Ja, es ist trotzdem angenehm zum Paddeln. Vor allem bei so einem herrlichen Wetter wie heute. Traumhaft. Naja, und das Ende ist auch schon in Sicht. Da vorne ist die Fähre von Angern und die Stelle werden auch wir ausnutzen zum Ausboten. Mein Auto da ganz in der Nähe stehen. Das heißt, wir werden jetzt einmal das ganze Graffel rausschaffen, ein bisschen trocknen lassen und dann zum Auto bringen. Ja, das war's mit der heutigen Tour. Ich hoffe, ihr hattet wieder eine Menge Spaß. Ich freue mich aufs nächste Video mit euch. Bis zum nächsten Mal. Ciao!